Musik Aus diesem Stichwort mit Hans Werner jetzt innerhalb eines Liedes eine Funke, Nigel, Nagel, Neue, Baume und Klausen Folge in Frankfurt oder schreiben die Worte laut in Großmama, Pudding, Bio, Rumleitung, aus dem Klo, Fleischerei, Scheibenwischer, Gebiss, Katzenjammer und Flughafen. So, jetzt sind wir gespannt, Hans Werner, hier sind die Sprechworte. Musik Dankeschön Ja, überabends hat Alfred Klausen Morgens Alfred, na, wie ist? Ach, nicht so gut, mein Kollege Franz Helmut Möckweiser hat ein Problem und ich weiß nicht, wie ich ihm helfen soll. Ähm, was ist denn los? Ja, der kann seit Tagen nur Pudding essen. Ich hoffe, Bio-Pudding. Jedenfalls liefert die Fleischerei so leckere Steaks in die Kantine und Franz Helmut kann mich mitfuttert. Was ist denn los? Na ja, der hat sein, äh, Gebiss verloren. Oha! Und niemand hat Lust, es aus dem Klo wieder raus zu kommen. Oh ja, das ist meiner Großmama auch mal passiert. Ähm, das ist immer ein großer Katzenjammer. Na ja, vielleicht müssen wir uns einen Scheibenwischer von deinem Auto abbrechen und das Teil damit wieder rausfischen. Also wehe, ich warne euch. Ach ja, ich muss jetzt übrigens zum Flughafen fahren. Äh, zum Berliner Großstadtflughafen? Genau, da hatte ich doch die Bauleitung. Ähm... Du, dann nimm lieber die Umleitung. Dann kommst du da nie an und musst dir das elendig anschauen. Gute Idee! Darauf ein Kästchen! Bingo! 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 Vielen Dank.